It's lights out and away we go. Hallo und herzlich willkommen zu der zweiten Hälfte von unserer 2021 Co-op-Saison. Ja, deutlich Spice ist reingeschossen worden. Wir sind jetzt nicht mehr in den gleichen Teams. Der Kasel fährt das nämlich für Alpine, falls es von der letzten Folge nicht mitbekommen haben. Shame on you. Wir fahren jetzt in Belgien. Das Rennen, das uns beiden ziemlich gut liegt, wo uns beiden auch sehr Spaß macht. Wir sind mal sehr gespannt, wie jetzt da mit diesen zwei verschiedenen Autos sich das so wird auswirken. Generell auf Fahrermeisterschaft. Und ja, ich weiß nicht, hast du noch etwas zu sagen, Carlsen? Nein, das hast du wieder eigentlich alles gesagt. Legen wir los. Let's Ich hätte go! so gesagt, let's go! So, meine Damen und Herrschaften, hallo und herzlich willkommen im verregneten Qualifying. Ja, wir haben es richtig gehört, ich glaube, wir kommen vom Regen nicht davon, aber wir haben Glück, es ist nämlich nur im Qualifying. Und ja, es sind Inters, die wir fahren, also von dem her auch easy. Absolut easy. Ja, das Training war mehr oder weniger erfolgreich gewesen. Der Kasel hat zweimal einen Bug gehabt. Einer ist jetzt noch rausgefeitzt. Ein Bug gehabt. Nein, zweimal. Ja, Aber das ist von der zweimal. letzten Folge der letzte Bug. Ja, genau. Also das erste Also, Mal. Man muss es auch so erwähnen, wir nehmen seit Frankreich nehmen wir jetzt alles auf. Also das sind jetzt alles Folgen aneinander gewesen, die wir aufgenommen haben. Und jetzt kannst du weiter erzählen. Nur, dass ich das noch erklärt habe, wieso und warum. Nein, also, nur, dass ich ja noch gesagt habe, genau, eben, was bei mir war. Eben, ja, der Bug gehabt, wo ich gewechselt hatte zu Alpine, hat es mir noch Motorenkomponenten von Alfa Romeo angezeigt. Und da habe ich keinen Wechsel gemacht, weil ich denke, also, ja, easy. Ich mache jetzt, nein, ich wollte die Elektroeinheit wechseln, weil die ist kaputt gewesen schon wieder bei mir beim Alfa Romeo. Und dann habe ich gesagt, also ich wechsle die, dann nehme ich einen 10-Sekunden-Penalty in Kauf. Und dann bin ich da so ins Game reingekommen, bin mal eine Runde gefahren, gehe in die Box rein, komme dann nachher per Zufall, wirklich per Zufall, auf meine Motoren drauf und sehe so, Alter, 87% von den Dings, what the fuck? Und ja, darum habe ich dann müssen wechseln und habe das ganze Training eigentlich nicht können fahren. Habe eine Rennstrategie habe ich noch schnell gemacht, um ein bisschen Ressourcenpunkte zu holen und auch um mich ein bisschen an die Strecke noch dran gewöhnen mit dem Setup. Ja, und jetzt sind wir hier im Qualifying, wo es regnet. Und ja, wird jetzt schwierig werden, hier eine gute Runde auf die Strecke zu bringen. Ja, vor allem, weil die KI einfach wieder mal auf Gleis ist, oder? Ja, die fährt hier, als wäre es furztrocken wieder, das ist so. Das ist einfach normal. Bist du hinter mir oder der Räikkönen? Räikkönen. Okay. Ich kann da noch etwas Lustiges zu reinschreiben, während reinschneiden, wo du am Erklären gewesen bist. Bin ich am Trinken gewesen und schon in der Pit-Ausfahrt gewesen und habe es fast vergamet. Hast du gehittet oder was, Mann? Ja, ich habe es schon leicht gehittet, aber alles gut, Frontflügel schon dran. Es ist einfach, wie ich so die Flasche halb wegschieße und so den Controller in die Finger nicht mehr ganz verzweifle. Alter, Ja, ich kann die Pace nicht fahren, wo jetzt ein Dings von vorne fährt, ein Mercedes, muss ich ehrlich sagen. Nein, also wir werden da untergehen. 1,53, what? Das ist verdammt schnell. Hast du schon eine Runde fertig? Ich bin jetzt gerade, jetzt fahre ich gerade die Runde 10 neben mir. Okay. Ich weiss halt auch nicht, wo ich überall Fullspeed durch kann. Ich kann jetzt einfach zuerst Also mal eine Eau Rouge Runde sicher fertig nicht. machen. Ja. Und auch Dings, Blanchimont, glaub ich auch nicht. 1,57 bin ich jetzt gefahren, aber ich habe verdammt gestruggelt, ey. Ich starte jetzt auch meine Runde. Oh mein Gott. Oh! Okay. Mal schön verkehrte Box rein da. Ich habe einfach Geld bekommen wegen dir. Ah nein. Hä? Ah, Wegen mal mir, doch. ja, ich hab mich gedreht. Hä, du hast jetzt gerade für mich ausgesehen wie ein Toro Rosso. Ja, ich bin ja auch blau. Ja, aber wirklich so. Halt das Toro Rosso blau. Okay. Das hat mich gerade verdammt verwirrt. Wobei, es ist Ja, eigentlich. wahrscheinlich, weil ich geghostet habe. Ja, aber es ist eh nicht so anders eigentlich, das Alpine Blau und das Toro Rosso Blau. Also Toro Rosso war noch ein bisschen dunkler gewesen. Ah, so eine schöne Livery gewesen, die vermisse ich so auf dem Grid. Ich muss auch ehrlich sagen, Pink Panther vermisse ich auch ein bisschen. Habe ich auch hure schön gefunden. Es sind halt auffällig gewesen, die Autos. Naja. Wobei ich finde Aston Martin grün, also beziehungsweise British Racing Green, finde ich auch ganz geile Farbe. Ja. Also das ist so ein bisschen ein 1:1 Austausch gewesen. Ich finde beides hure schön. Ich finde vor allem im Dings, im Lance Stroll sein Helm finde ich so schön. Echt so simpel, wie er ist, mit diesen Flügeln. Ah, ich merke schon, dass mein Setup für im Trockenen nicht so geeignet ist für im Nassen. Ja, ich muss schon ein einfach bisschen mit am allem viel Schlingern. langsamer durch. Also ich bin zum Glück nicht am Schleudern des Todes. Aber ich muss einfach Ja, so ich auch nicht, aber kriechen. es ist schon ein bisschen, also du musst schon die Kurven nicht mit ein bisschen tieferen Gängen anfahren. Ja, das definitiv. Aber ich habe auch eine schlechte Runde, ich muss nachher nochmal fahren. Und einfach pushen dann. Also ich hatte zwei, drei Corners gehabt, die ich voll vergamet habe. Zum Beispiel Turn 1 habe ich mich richtig verbremst bei der schnellen Runde. Und dort werde ich sicher noch ein paar Hundertstel können rausholen. Oder ja, 3 Zehntel draussen. 4 Zehntel. Dritten Sektor jetzt nochmal richtig können aufholen. Ich war schon einmal in einem Plus-Delta gewesen. Ja, 7 Zehntel. Soll ich Blanche mal Vollgas nehmen? Ich nehme das Vollgas. Ah, es funktioniert! Ja, dann kannst du Vollgas durchfahren, ja. Oh, schlechter Exit gehabt. Ah, ich habe mich nicht mehr gross verbessert. Scheiße, ich habe mich nicht mehr verbessert. Eine ganze Sekunde. Krass, du Aber bist vor mir gelandet. Nur P12? Ja, du bist vor mir gelandet. Krass. Boah. Ja, aber da siehst du wieder, also im Regen ist die hure KI so overpowered. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Lewis Hamilton lines up on pole position, edging out Sergio Perez, who lines up P2. As we continue through the rest of the grid today, we have Norris, Verstappen, Valtteri Bottas, and Leclerc, Ricardo, Fernando Alonso, Sainz, and Pierre Gasly, Shepard, Vettel, The Real Deal, and Stroll, Russell, Mick Schumacher, Nicholas Latifi, and Nikita Mazepin. Tsunoda, they'll be starting further back after an earlier grid penalty, and Kimi Raikkonen finishes off the grid. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway. Also der Kimi hat einfach meine Strafe übernommen für meine Elektroeinheit. Ah, ja, stimmt. Ah, aber dann hast du es eigentlich vorher schon eingegeben gehabt, hä? Ich habe es eingegeben, gehabt, ja, aber er hat sie ja Ah. eh müssen wechseln, weil sie ist ja wirklich fast am Arsch gewesen. Aber dann hat es, glaube ich, schon nicht den Motor übernommen im Fall. Ich glaube, dann ist einfach der Alpine-Motor ziemlich genau gleich durch gewesen schon. Ja, das ist so gewesen. Ja. Ah, Weil MGUK ist ja noch gut gewesen bei mir. Und da ist ja kaputt gewesen. Ach so, easy. Aber ich habe ja eben dort damals mal gemeint, gehabt, es übernimmt mein Motor vom Alfa Romeo mit meinen kaputten Komponenten. Darum bin ich jetzt verwirrt Ah, gewesen. easy, gemütlich. Jetzt weiss ich gar nicht, ob ich soll auf Mediums starten. Lol. Macht das Sinn, auf Mediums starten? Ich habe mir es vorher auch durch den Kopf gehen. Nein, es macht nicht so Sinn, weil hier hast du auch einen 60er Pitlane und desto länger das Pitlane ist, desto weniger powerful ist ein. Ist sie 60? Warte schnell, wenn du mit Medium startest, dann machst du eher einen Overcut. Desto weniger powerful ist ein Overcut. Ah, oder ist sie auf 60? Nein, weil eigentlich, es ist eben nicht so eine lange Pitlane. Also ich glaube, auf Medium starten macht schon Sinn. Aber welche Position startest du? Wo bin ich? Weiß gar nicht. Ich weiß es nicht mehr, aber weiterhin. Ich bin zwei Plätze hinter dir, glaube ich, etwa. Okay. Also, Ja, aber das Ding ist, ich glaub, mein wenn du so Gedanke ist einfach, Mittelfeld bist, mein Gedanke ist einfach das, am Start mit Mediums schweres Auto könnte recht problematisch sein. Also ich glaube, du wirst am Start hure verlieren. Aber Und das ist das Ding. Und wenn du so im Mittelfeld bist, dann willst du am Start zuerst Platz gewinnen. Wenn du Eben. hinten bist, ist dir eh egal. Wenn du vorne bist, kann es dir auch egal sein. Aber im Mittelfeld willst du Platz gewinnen Und am ich meine, Start. es sind eh komplett neue Softs, weil wir ja mit Dings gefahren sind, mit Inters. Genau. Also Ja, ich starte mit Softs. Ja, ich glaube es auch. Ja. Egal, mal schauen. So, dann sind wir mal gespannt, wie der Renault-Alpine performt da. Das ist der Rennen in einem neuen Team. Let's fetz. Und ich hoffe, dass mein Motor verhebt so lange. Aber du bist genau eins hinter mir. Ja? Oh ja, Bombenstark gehabt. Ja, hast du gesehen. Ja, ich lasse dich da lieber führen. Oh mein Gott! Nein, ja, Motorfehler. Jetzt schon. Was? Ja. Alter, ich bin gerade gestartet und schon Motorfehler. Also einfach etwas, was schwach wird, oder Motorfehler? Es ist gerade Meldung gekommen. Oh, Gasly hat einen kaputten Frontflügel gesehen ich gerade. Ja, logisch, der ist in dich hineingebrettert. Ah, mein Frontflügel ist auch kaputt. Sind gerade. Oh mein Gott, oh! Och, du Alter, wie viele Heilige. Leute das Bist du da am sind? Kegeln? Oh mein Gott. Oh mein Gott, der Stroll hat mich grad fast aus dem Rennen rausgehauen. Und ich bekomme die Warning für Collision. Ja, irgendwie ein Damage und ich sollte in die Box gehen, aber ich gehe jetzt mal nicht. Weil ich spüre gerade nichts am Auto. Neuer Motor, oder? Ja, schade. Jetzt bin ich auf P19 runtergedroppt, wegen dem ganzen Kerfuffle dort. Ich habe einen kaputten Motor. Also, wie meinst du jetzt das? Ich weiß nicht, es hat einfach das MFD hat aufgeleuchtet und der Motor hat so gleich gelblich geleuchtet. Und jetzt immer noch? Oh mein Gott, ja. Okay. Oh, der Gasly ist hure langsam. Mazepin ist hinter dem Gasly. Der ist so weit vorne. Ich versuche Gasly rechts zu überholen. Oh, das könnte ein bisschen bitter werden jetzt, aber es geht. Nein, ist eben nicht mehr. LOL! Alter, der Schumacher. Oh. Gasly Bock. Der Schumacher ist gerade zum Verteidigen aufs Gras rausgefahren. Dass ich ja nicht kann rechts an ihm vorbei nach Blanchimont. Was Ah. macht Mazepin auf 11? Der Also, hat einen es guten war ein hure chaotischer Start gewesen. Ja, hinter Mazepin. Ah, der geht am Fighten? Ja. Ah! Bei dem gleichen Trupp wie du. Ah, die sind da immer so früh auf der Bremse. Es gibt so zwei, drei Corners, wo einfach hure musst aufpassen mit der KI. DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you are within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. Zur Not an Stroll, riesen Fight. Die gehen jetzt wahrscheinlich das zweite durch Ich auch sehe aufstehen. es, ja. Lass die schön machen da. Nachher kann ich sicher einen überholen. Alter, was hat Haas für ein Update rausgeholt, dass die so schnell sind? Ich glaube, ich kann einen Hacken machen. Komm, zack, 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 zack. Und ich gehe am Mazepin vorbei. Jawohl! Oh. Oh mein Gott, wir sind immer noch das Dritte. Wie habe ich gerade riskiert, dass es mir wieder dreht? Dass die KI nie locker lässt, hä? Ja, das ist Katastrophe. extrem. Aber Double Overtake. Das wird die Nerven gebraucht. Manchmal musst du einfach Eier stehen lassen in diesem Game. Ich weiss nicht, er hat immer gesagt, es ist, möglicherweise gibt es ein Problem. Oh, nein, kein Frontflügel-Damage. Ja, Finale. Strategy is available on the MFD. Frontflügel kaputt. Ja. Was ist passiert? ERS-Softwarefehler. Ah, Mann. Ja, Körper berührt. Das Problem wurde behoben. Nein, wirklich? Sekunde, schnell. Es hat mir sein ERS aktiviert und wieder ausgeschaltet. Was meinst du? Komme ich mit Mediums durch? Ja. Ja, komm, fuck it. Safe. Sind frische Mediums. Also, Dings, Spa, du bist nicht so als Streckenfresser. Streckenfresser. Reifenfresser, sorry. Ja, ich bin jetzt gerade so konzentriert gewesen, weil Ja, das glaube ich. der andere labert mit mir und der Mazepin hinten ist auch hin und her fahren. Wieso ist der Mazepin so verdammt schnell? Wie Er ist immer das noch möglich? P11, hä? Er ist P11 und mit einem guten Abstand zum Stroll. Ah, ich habe immer noch ERS-Fehler. Hä? Er sagt mir, ERS sagt wieder gut und jetzt habe ich gleich einen ERS-Fehler. Looks like the fault has been fixed. Du, Ah, jetzt ist Alpine, wieder du behoben. im Griff, hä? Alter, jetzt Ich geht's glaube wieder. nicht, dass das. Ich glaube, das geht noch ein bisschen hin und her jetzt. Alter, scheiß Renault-Motoren, Mann. Wieso bin ich so Renault? Oh mein Gott! Alter, der Mazepin hat der seinen Frontflügel wegfahren bei mir. Nimmt mich wunder, ob er jetzt auch in die Pits kommt. Nein, nein, nein! Rouge, gell? We've been Und informed of an Safety incident Car. which Yes, has resulted aber in für lots of das? loose debris on the Das ist doch track. ein The Witz! safety car is being deployed. Also ich bin froh, dass er gekommen ist, aber wow, muss jetzt noch die ganze Runde rundherum fahren. Okay, mal schauen, ob es einen Bug gibt jetzt. Es ist- Frontflügel kaputt. Ja, logisch, der ist weg. Ja, ich hab's nicht gesehen. Ich bin ja nicht bei dir hinten. Ja, gewesen. nein, sag ich nur. Aber ich, weißt, Check your MFD Aber das ist for a new gut, weil jetzt habe ich gerade meine strategy option. Pits. Und profitiere gerade richtig davon. Ja, macht einfach nochmal Softs drauf. Understood, copy that. Was? Ich könnte jetzt eigentlich noch einmal in die Box gehen und mir Soft holen. Ich würde es nicht verlieren. Ja, wenn es noch einmal fährt, ja. Mach doch. Das ist gar nicht so eine schlechte Idee. Weil es fährt, Da haben wir- oh mein da Gott, haben wie wir das langsam, Battle mit den ja, wie Softs. langsam dass sie da fahren. Fuck it, ich gehe rein und habe mir nochmal einen Satz Softs. Geil, da haben wir ein schönes Battle, wo wir gegeneinander durchs Feld durchkämpfen. Ja, weil zeitlich längert das locker, weil die Runde so lang ist. Ja. Das ist eigentlich voll zu dumm, das müsste eigentlich jeder machen. Der hat die Strategie durch. Wobei, ich glaube, rein von der Regelung her gilt das jetzt als volle Runde. Weißt du, was ich Gute meine? Frage. Also ich meine, in-game, ich denke, es spielt keine Rolle. Schau ich einfach noch hinter mir bist. Ja gut, das war klar gewesen. Also in-game spielt es, glaube ich, keine Rolle, aber ich glaube, im echten Leben würde ich das nicht zählen. Nein, weil das war keine komplette Runde gewesen, ja. Weil, Aber ich glaube, so zählt es ab dem, wenn du den Satz getroffen hast. 72, Alter. Ah, okay. Was soll ich jetzt? Der Electronics. Ah, Electronics. Prepare to resume overtaking. Racing. Oh, schon grün. Ja, Oh, das ist ja du. gleich nicht überholen bis zur Zielgerade. Ja, also Ziellinie, ja. So, genau. Aber da schnappen wir uns gerade den Vettel. Opportunistisch, wie ich bin. Vettel hat ziemlich Fullspeed, hä? Oh ja, kommt! Nein, Ja, steckt zurück. Er bremst viel früher als ich. Nein, gar keine Angst. Da habe ich jetzt Schiss. Es geht zwar. Ah, merci. Oh nein! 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 Oh, ich kann das gerade so können beobachten. Nein, Alter. Also ich habe Vettel habe ich nicht aufhalten mit ERS-Einsatz. Also Motor in dem Fall Mann, wirklich das ist durch. aber scheiße, Mann. Jetzt habe ich einen kaputten Frontflügel, weißt hä? Ah, da hat sich das doch nicht gelohnt mit dem Dings, hä? So aufzuholen. Du? Nein. Ja, aber so Sachen kannst du halt nicht einschätzen, gell? Ja, das Problem ist Schade. eben, ich bin innen, ich bin viel schneller gewesen als Vettel. Ich konnte locker durchgehen. Und der hat er einfach langsam zugetan und der hat es mich langsam weggedreht, weißt du, so richtig Ja, fein. ich has schön können beobachten. Es ist aber lustig gewesen, ich habe genau das Gegenteil gehabt mit dem Russell. Ich bin dem ein bisschen leicht als Heck aufgefahren. Oder ein bisschen zu nah wahrscheinlich für ihn. Und der hat mir gerade Platz gemacht. Lol. Hast du das mit Absicht gemacht? Ja, also ich habe einfach aufgegeben. Was wollte ich noch? Ja, Weil das bringt ja jetzt logisch. nicht, weißt du? Ich kann, Ah, Runde kann mir 11 das haben wir ersparen. Bei mir hatte ich noch voll die Pace gehabt zum Vorfahren dann. In der Kurve, ich bin so hure schnell gewesen. Was hast du gemacht? Ja, hast du es ist genau das Gleiche wieder, dass einfach die KI die ganze Zeit muss kämpfen um jeden Preis seine scheiß Linie muss behalten, wo sie 10.000 km/h langsamer sind. Ja, es ist einfach. Ja. Was für ein Pech, Alter. Und nachher Restart, Vettel lässt mir keinen Platz und bin weg. Ich hab so eine gute Pace gehabt, Mann. Ich weiß einfach nicht, weißt du, das Ding ist so ein bisschen. Du versuchst weniger aggressiv zu fahren, dass nicht so Crashes passieren, aber es passieren genau gleich so Crashes. Also irgendwie. Was hat der Oder dort gemacht? Oder der Gasly? Der ist Was? einfach so weit draussen gestanden. Der ist Ah, einfach nicht off-track dort gestanden. Motorschaden. Many doubted whether they could Hoffentlich. pull off the win here at Spa-Francorchamps. Ja, Zu wenig ja. Sprit, nachher gerade disqualifiziert. Anthony Ah, Davidson Mann, es ist einfach bitter. So Zeug regt mich einfach so auf in diesem Ja, Game, ey. ja. They played the safety car to They'll be on the car ready. Hä? What the fuck? Er sagt so, ja, es sind neue Teile reingekommen fürs Auto. So ein Bullshit, das ist gar nicht reingekommen. Wie haben Mach. einfach beide meine Motoren-Upgrades verkackt? Okay, gut, jetzt können wir weitermachen. Ja, das ist mir aufgefallen. In der Karriere mache ich nämlich keine Upgrades mehr, weil Red Bull schon zu overpowered ist. Und sagt er aber noch die ganze Zeit. Ich mache noch Bremsen, glaube ich. Dann kann ich ein bisschen später bremsen, das bringt es nämlich so echt. Machen wir mal weiter da. Und dann ist eigentlich das nächste Rennen Monza, hä? Jo. Ja, dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen von dieser Folge F1 2021 in der Coop-Season. Ja, recht bitter gewesen. Hoffen wir mal, dass es dann für uns beide in Monza besser läuft. Aber ich denke zwar, mit Renault werde ich ein bisschen Probleme haben, weil ich werde wirklich untergehen, motortechnisch. Aber ja, mal schauen, was möglich ist. Bin gespannt. Ja, du hast mehr Motorleistung. Ich kann mir gut vorstellen, dass du wirst besser performen in Monza als ich. Aber ja. Ja, ich weiß nicht. Bei Monza bin ich IFS 21, 2021 immer hure kritisch. Also ehrlich gesagt das Gefühl, dass bei mir nochmal das DNF droht. Aber schauen wir mal, wie es läuft. Also, positiv gestimmter Typ. Ja, also wir werden es sehen in der nächsten Folge. Wenn es euch gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt und wenn ihr würdet das Video teilen. Und tschüss, wie gesagt, sehen wir uns wieder in Monza und bis dann sagen wir mal, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!